großen Tennisbälle aufgeht. Ja. Ja. Ich habe schon ziemlich Angst vor mir. Bringen wir nochmal ein zweites Bett. Sammler. Kleine Autos da. Guck, ich weiß. Und dann mal Du verpasst richtig viel von dem Bett. ich wusste gar nicht, dass wir Gerade auf dem neuen so lange. Guck mal, der liegt da. Ja. Nein. Hinterm Streit. So, gehen wir wieder weiter? Ja. Mama kann Gewesen wäre. Ich glaube, einer hat jetzt High Ground.